Prinzessin. Häuseli Prinzessin. Die Prinzessin, die Prinzessin. Ich habe nicht gern Würm. Es hat geregnet. Dann ist die Prinzessin wahrscheinlich im Schloss. Oder doch verrissen. Oh, das ist schön flüderig. So gut. Prinzessin. Oh, hallo. Du bist ja ganz dreckig. Ich weiss. Dreck kann ich gern. Da kann man so schön drin rumpflüdern. Und wieso findest du das so schön? Ich baue eben gern Dreckschlösser. Ah. Dann spiele ich gern mit dem Wuffel Dreckkumpis. Und ich rühre gern Dreckbälle. Das tönt wirklich lustig. Mit Dreck kann man eben ganz gut spielen. Hoppla, excuse. Ist nicht so schlimm. So. Schau, dort hat's noch ein bisschen. Oh ja. Jetzt ist alles wieder sauber. Danke. Ich habe eben so gern, wenn alles durch meine Finger rinnt. Oh. Premierminister, komm! Bei mir hockt ein gruseliges Ungeheuer im Dreck. Wirklich? Es schlängelt sich umeinander. Schau so. Oh. Ach so etwas, dann komm ich, glaub, gescheiter mal. Da ist es. Siehst du? Das hast du gemeint. Das ist ein Wurm, ein hundsgewöhnlicher Regenwurm. Er schlängelt sich schon wieder, schau. Tja, weisst, das machen Würm eben so. Aber er ist grusig. Dann suche ich mir halt einen neuen Dreckhaufen. Oh! Wie geht's, wie steht's, schöne Dame? Oh nein! Oh. Da, Sie können mir helfen tragen. Prinzessin! Hallo! Du kannst doch einem Premierminister nicht einfach Dreck anrühren. Das geht doch nicht. Schwupps! Oh! Vielleicht spielen wir gescheiter noch mit anders, hm? Also, der Dreckhaufen ist gar nicht so schlecht, was meinst du? Ja. Der ist so schön feucht. Aha. Oh. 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 Der Dreck ist der beste, den wir bis jetzt gehabt haben. Da hat's ja auch so grusige Viecher. Ich habe nicht gern Würm. Aber das sind doch nur Regenwürm. Bum, badum, bum, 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 bum. Oh, hallo Prinzessin. Weißt du, ob's noch jemand einen Dreckpflöt hat ohne Würm? Du meinst ganz ohne Würm? Aber im Dreck hat's Würm. Überall. Überall? Ja. Dreck ist ihre Heimat, weißt? Oh nein! Nein, dort hat's überall so grusige Würm. Das ist so gemein. Die haben mir die ganze Freude am Dreck verdorben. Vielleicht würden die ja den Dreck mit dir teilen. Aber ich finde, sie sind weg. Aha. Langsam essen, Gilbi. Und hier präsentiere ich meine feine Spaghetti. Voilà. Nampf. Ah. Oh. Oh. Bäh. Bäh. Hä? Aber du hast gern meine Spaghetti. Ich habe Würm im Mund gehabt. Bäh. Ganz fort. Die Würmer sind wirklich überall. Danke. Zum Glück gibt Dreck keine Flecken. Sie sind einfach Szene. Morgen. Hallo. Dreck hat's halt einfach überall. Ah, Fußwuffel. Spielst du mit mir in dem wunderbaren Schlamm? Hm? Ach. Hast du nicht so gut, Prinzessin? Ich wette, ich könnte jetzt auch da unten im Dreck spielen. Ja, warum gehst du nicht einfach? Hm. Prinzessin, komm aber, ich zeig dir etwas. Was? Komm, siehst du das herzige kleine Würmli? Der ist gar nicht herzig. Der ist schleimig und stinkt. Der ist eher trocken als schleimig und stinken tut er überhaupt nicht. Oh. Hm. Aber er schlängelt sich so. Siehst du? Das ist komisch. Ja, aber Würmer müssen das machen, um sich durch die Erde zu graben. Sie graben im Dreck? Mhm. Und sie essen die Erde und lockern sie auf. Und darum sind sie auch so schön pfluderig. Hm. Ja, also ich habe schon gerne pfluderige Erde. Aber ich will eigentlich gleich keine Würmer anlangen. Oh, aber wenn das so ist, dann kannst du ja gar nie mehr im Dreck spielen. Hm. Doch, das geht gleich. Wirklich? Aha, hihi. So, jetzt können sie mich nicht mehr anlangen. Hoi. Ah, hallo. Das ist ein schöner Dreck. Oh nein! Es geht nicht! Oh! Hm. Ist alles in Ordnung, Prinzessin? Ich glaube schon. Hoi, du. Oh, findest du jetzt aufs Mal nicht mehr so grusig? Nein, eigentlich nicht mehr. Das Würmli schlängelt sich zwar, aber es ist auch noch lustig und irgendwie auch herzig. Das stimmt. Und die Würmli haben eben gern Dreck. Genau wie ich. Dreckwürmli. Oh, oh. Oh. Hoi, Spätzli. Oh, bringst du einen Kuchen, Schätzli? Nein, ein Schloss aus Dreck mit ganz viel Würmli drin. Ih! Oh, Ihr dürft meine Würmli nicht verschrecken. Aber Die Würmer behalte ich jetzt für immer. Oh je.